Hast du dich schon einmal gefragt, warum wir schnarchen? Es ist nicht nur nervig, es ist ein Signal deines Körpers. Wenn wir schlafen, entspannen sich die Muskeln im Hals. Entspannen sie sich zu stark, wird die Atemwege enger oder teilweise blockiert. Die Luft quetscht sich hindurch, die weichen Gewebe vibrieren. Und genau das ist Schnarchen. Typische Ursachen: auf dem Rücken schlafen, Übergewicht, Alkohol vor dem Schlafengehen, eine verstopfte Nase und Schlafapnoe. Leichtes Schnarchen ist meist harmlos. Aber lautes, häufiges Schnarchen kann ein Hinweis auf eine ernste Schlafstörung sein. Wenn du also nachts klingst wie eine Motorsäge, wird es vielleicht Zeit, mit einem Arzt zu sprechen. Folge mir für mehr spannende Fakten über den Körper.